Das ist eine Geschichte, wo die Mama schnarcht. Es ist Mitternacht, fast eigentlich, sagen wir jetzt 11:30 Uhr. Und plötzlich hat Mama angefangen zu schnarchen. Alle sind aufgewacht. Das ist Ananas, sie ist als erstes aufgewacht mit dem komischen Schnarchen. Alle sind am Schlafen gewesen. Ja klar, auch die Mama, weil sie schnarchen. Sie hat so komisch gedacht, irgendwie. Wie hat das sein? Ja klar, beim Schnarchen. Plötzlich ist noch jemand aufgewacht. Das ist der Papa. Der hat auch gedacht, hey, was tut schnarchen? Dann ist er zu dem anderen Zimmer und er hat gesehen, es ist aufgewacht. Dann sind die zwei jetzt geblieben. Und dann hat sie gefragt, wer ist am Schnarchen durch die ganze Nacht? Einfach so laut. Als nächstes ist Nailani aufgewacht. Sie denkt, wer schnarcht du auch? Dann ist sie zum Papas Zimmer, niemand ist dort gesehen. Ananas Zimmer. Dort hat sie alle gefunden, der Papa und Ananas. Dann hat sie gefragt, was ist das dort, wo einfach so laut schnarcht? Papa und Anna haben keine einzige Idee gehabt. Keine Ahnung. Plötzlich ist der Nelia aufgewacht. Wer schnarcht so laut? Hat er geschimpft. Plötzlich ist es ein Landeszimmer. Niemand ist dort gesehen. Papa auch. Ist jetzt zu seinem Landeszimmer gegangen und sind alle dort gesehen. Und was ist das für eine Schnarcherei? Das ist so laut für mich. Mein Vater kann nicht schlafen. Alle sind heimlich zu der Mama in das Zimmer gegangen. Und was schnarcht du so laut? Es ist tatsächlich Mama gesehen. Sie haben sie umgedreht und sie hat endlich einmal fertig geschnarcht. Dann sind alle wieder Glück ins Bett und sind fast alle eingeschlafen. Aber mein Bruder, der Neiliel, hat nicht einschlafen. Also hat seine Augen zugemacht. Plötzlich hat es Kuckuck 12 Mal gemacht. Alle sind wieder aufgewacht und Mama hat wieder angefangen zu schnarchen. Aber sie hat plötzlich wieder aufgehört. Und die sind glücklich gesehen, Kuckuck hat auch aufgehört. So sind alle ins Bett gegangen und haben die Decke drauf gemacht und sind alle glücklich eingeschlafen. Ja klar, die Mama auch. Wer tut wieder schnarchen? Ja klar, die Mama. Dann sie jetzt einfach schlafen. Und das war eben die Geschichte von der Schnarcherei.